Nehmen wir halt ein paar gleich ein Gravel mit. Hat ja jeder gern, wenn man da immer so spannende Gravel-Abbausektionen macht, oder? Mhm, immer doch. Vor allem der Karl hat das gern. Ja. Ich lasse, glaube, noch ein bisschen um und tu noch ein bisschen Ding suchen. Mach das. Du mach ein Bisschen bisschen Ding suchen. Das mache ich auch immer. Immer gern. Ein bisschen Ding suchen. Das ist also das, was ich jeden Tag mache. Wow! Wow, creepy! Nein! Oh, ein Herz habe ich. Scheiße. Da kommt Skelett. Stirb! Nein, ich stirb! Oh, Oh, so blöd. Scheiße! Nein, so ein Käse! Ich bin so scheiße! Go Skelett. Ja, es hat mich schon Go Skelett. umgebracht. Jetzt muss ich da zu meinem Warp-Ding säckeln. Zu meinem Death Point. Ja, dann würde ich säckeln doch. Ja, ich säckle jetzt auch. Wow! Ich wollte jetzt eigentlich nicht runterfallen. Ah, ich bin da völlig in der falschen Richtung, hey, merke ich gerade. Da oben hat es Rötschtöne. Oh, ich bin rübergekommen. Und jetzt da noch Ruhe. Hey, das ist eine reife Leistung. Ist eine reife Ja, ist schon so. Also kommen wir dort säckeln. Ach. Jetzt ein Zombie. Ich wollte jetzt nicht von einem Zombie aufgemampft werden. Oh! Oh! Ich finde meinen Todespunkt. Zombie! Du roter Zombie, du Grüssel! Ich mach so mir zurück, stirb! Ich schlage dich jetzt mit der Faust runter. Siehst du es? Schau da, voll eins in die Fresse. Hä? Ich kann geschlissen mit der Faust. Ich bin schon Schiff. So, ich habe mein Zeug wiedergefunden. Das ist noch schiffiger. Ja, auf jeden Fall. Ah, das war jetzt gerade ein bisschen scheisse gewesen, der Creeper dort. Habe ich gar nicht gern. Sehr amüsant. Ja, ich weiss. Ich gehe dann nächstens den Creeper dort umbringen. So, den Death Point da brauchen wir auch nicht mehr. So. Können wir da noch ein bisschen Eisen raushacken. Brrr, ich bin schon ziemlich scheiße. Sorry wegen dem, ich habe eigentlich vor, nicht mehr so viel zu verrecken. Aber wenn da einfach ein Creeper an den Schnäbeln kommt, dann kann ich auch nichts machen. Und es schneidern. Ja, nicht schneidern. Das kann ich wieder sagen. Aber das weiss der Karl ja, darum hat er es ja gesagt. Ja, ich kann eben Gedanken lesen. Ja. Ist dein Hobby. Neben Gedankenlesen und Gedankenlesen und Minecraft Game und Gedankenlesen. So schießt Lava da. Habe ich nicht gern. Oh, das regt mich auf, dass ich jetzt verreckt bin. Das habe ich nicht wollen. Jetzt bin ich wieder auf Level 1. Sehr gut. Wonderful. Ist egal. Aber ja, ich weiß gar nicht, auf welchem Level das ich das letzte Mal war. Bin. Sowieso nicht viel höher. Also. Ja. Viel höher schaffe ich es nicht. Sollen wir da den Zombie da oben noch oben metzeln? Ja, der. Dich meine ich. Genau dich. Musst gar nicht so blöd schauen. Ja, genau so. So. Und so. Und so. Und so. Und so. Oh, da ist Kohle. Ui. Das ist Kohle. Nein, ich lasse es. Stickies. Ah nein, ich kann ja hacken. Nein, Kohle kannst du schon mitnehmen. Ja, ich weiss. Was habe ich jetzt eigentlich? Ah, genau, ich kann Fackeln machen, keine Kohle. Keine Spitzhacke. Das heißt, bist du geistig ein bisschen verwirrt. Ja, nicht. Sicher schon, hast du nicht gewusst. Das ist das, was ich immer wollte auskurieren. Ah, easy. Schon lange, weißt du, schon lange liege ich drunter. Eigentlich nicht. Du weißt, dass Lügen ungesund ist. Ja. Darum habe ich jetzt aufgehört. Weil wir sind ja da keine bösen Menschen, da und da sind die ganze Zeit am Rumgehacken. Wir sind da nur ein bisschen böse Menschen am Minecraft gamen und Zombies umbringen. Aber ich meine, Zombies sind ja da, dass sie dürfen sterben. Ja, die haben auch ein Bedürfnis. Aber nur eins. Also was Bedürfnis zu sterben? Ja. Oh, ich bin ein huere Holzpflock. Ja, schon so. Du bist ein riesen Fluss, weißt du das? Hä? Was, hä? Da komm ich jetzt nicht raus. Beim Fluss? Das ist einfach so ein, ein riesen Fluss. Das ist einfach so ein anderer Ausdruck. Wenn die anderen sagen, du bist ein Holz, dann sage ich, du bist ein Fluss. Ah. Gell, so lustig. Ja, der ist lustig. Hast du das auch noch gemerkt? Muss ich wirklich lachen? Nein, Ah, easy. Ist nicht nötig. Ich weiss, dass du es cool findest. Gut. Ich find's immer cool mit SCHW vorne dran. Ja, Also mal das doch. C weg. Das C weg und das K auch noch gerade. Ja, cool schreiben vor allem mit K. Ja. Hast du nicht gewusst? Nein. Ich auch nicht. Wir könnten da eigentlich ein Let's Play Minecraft cool machen. Mit K. Mit KHUL. Ja. Oh, da hat's einen Slime. Den muss ich gerade umbringen. Wo? Slimy? Slime, where are you? Fettes. Ist das nicht Lava? Nein. Das ist jetzt echt ein Schleim. Ich könnte es bezeugen. Komm, sagt mal. Sagt, dass es ein Schleim ist. Ich höre so nichts. Das ist bezeugt. Ja. Es war echt ein Schleim gsi. Aber einer, der dich nicht gern gehabt hat. Ich wollte jetzt den Wieso umbringen. nicht? Weiß auch nicht. Er hat uns gesagt. Ja, easy. Das ist ja also auch nicht mein Kollege. Schleim, wo bist du? Ich grabe jetzt da so lange rum, bis ich den scheiß Schleim gefunden habe. Schleiss Schleim da. Der schleimige scheisse Schleim. Ich komm näher, ich spür's. Ich komm dich umbringen. Ich habe die Höhle gefunden. Oh, ich bin schon Schiff, hä? Wow! Zombie! Da vorne ist der Schleimi, aber ein fetter Siech ist im Fall. Jö, Schleimi, Schleim. Wow, Creeper! Der beschützt den Schleimi, hä? Wo ist er auch nicht da? Stirb! Boah, so ein Glück gehabt. Ja, soll ich Schleimi du? Bist ein Herziger. Oder ein Zombie? Uäh. Zwei Ein Zombies. Zömbelbömbel. Uäh, uäh, Da hinten hat's Eisen. So lässig. So, da stirb, stirb. Stirb, Cobblestone. So, und jetzt da, Schleimi, Schleimi, stirb. Er ist verreckt, hat zwei kleine losgelassen. Stirb, sterben. Sterben alle. Ihr seid alle so weg und bringen mich fast um. Hey, es wird im Fall wieder Nacht. Oh, so lässig. Wo sind sie nicht geraucht? Da. Sterbet! Oh, so Schleimi sind schon geil. Gell, du? Meinst du jetzt mich? Ja, so Schleimis wie du sind schon extrem lässig. Sind so schwabbelig und man kann es einfach rumschuten. Wie ein Schwabbelböll. Gell, Karl? Ja. Die hinterlassen immer eine Schleimspur, wenn sie sind am Schleimen. Wir brauchen unbedingt noch Kohle. Ja, ich kann da Kohle. Ich bin gerade am Abbauen. Jetzt nehmen wir da ein bisschen Eisenspitzhack. Eisenspitz Hack, die Hack, die Hack. Ja. Everyday. Grobbel, Hack, Kohle. Hey, willst du nicht einen dünnen Warp setzen und nachher zurückkommen? Warte. Ich muss jetzt erst die Grabbelkohle da rausnehmen. Dann kann ich nachher reinkommen.